Was saust da rum? Ein Zebra war das zumindest nicht. Ein Antilope, oder wie? Du bist ja noch da drüben. Es stinkt ja noch. Es riecht nach Diamanten. Vielleicht aber nicht. Ja gut, waren grad Kartoffeln. International Food. Aha. Kartoffeln und Müll. Mehr kriegst du nicht. Bumm, die Richtung. Da hinten brennt's. Oh Gott, da is e Straß. Da war schlecht. Eigentlich wollt ich von der Straß fernbleiben. Sollt am besten gar net kommen, gell? Wir sprinten. Geht mir die Puste aus, nicht, oder? Bin ja ein Spitzensportler. Was spricht der da? 50, ja gut, so schnell lauf ich nicht. Aber au, sehr fix. Hab mir die Zunge von die dumme Sau. Ein kaltblütiger Mord auf offener Straße. Schon mal sowas gesehen? Freund der Nacht, diesmal nicht. Hat er davon. Ich hab kaltblütig zurückgeschlagen. Bei der Diamant. Da drunter. Oh Gott, wie komm ich da wieder rauf? Für den Diamanten nur Öse. Bei der Heilung. Zwei Diamanten. Und Munition. Und ein Bett. Aber nicht bequem. So, jetzt wo war ich denn jetzt? Kenn mich nimmer aus. Ein Gnu, sowas gibt's da. Airfield, oh Gott. Ich sag mal, das Airfield sollt ich vielleicht meiden. Der Gesundheit zuliebe. Aber die Entdeckung do, die kann ich vermeiden. Wer do daheim? Keine Sau daheim. Der Bruchpilot. Hat der do drin? Schatzi, wo bist denn? Woher beziehen Sie die Waffen? Viele glauben, sie kämen alle aus der Ex-Sowjetunion. Damals, 89, konnte man etwa 2 Jahre jede Menge abgreifen. Aber das ist vorbei. Ich verschiebe Waffen. Ich profitiere von ihrer Zirkulation. Wenn in Liberia Waffenstillstand herrscht, werden dann 2000 Tonnen Waffen verschrottet? Nein, die kaufe ich auf und bringe sie im nächsten Krieg auf den Markt. Das war das Bandel, oder wie? Von 1989? Die Hälfte etwa. Der Rest kommt aus alten europäischen Militärbeständen. Nach Auflösung der Kolonien in den 60ern und 70ern. Franzosen, Holländer, Belgier. Einige dieser Waffen sind also schon alt und wurden immer und immer wieder verkauft. Biologisch abbaubar sind die nicht. Das sind nur die Toten. Also bumm, ich fahr jetzt. Mit dem Buggy. Oh Gott. Ein Höllentrip. Oh, Freunde. Da blinkt was. Wo bin ich auf der Karten? Kurz vorm Flugfeld. Wer is da? Wer staubt hier? Die normal oder wie? Oh, jeder, wa? Hat die Haxen gebrochen? Der Trottel. Flugfeld. Hat die voll über da oben. Die großen Vogel des Flugfeld. Aber der abseits der Wege geht, gell? Wenn du nicht grad festfährst. Ja, das mit dem Buggy geht schon. Wer fällt ein gegen den Strauch? Jawohl, Mann. Geht das? Ich glaub, 12 wär ein bissel weit gewesen. Und eine Eisenbahn. Scheiße, was ist das? Steht aber nicht auf dem Plan. Eine Bushaltestelle. Das Ziel bewegt sich. Ach so, war das der Konvoi? Also, Bub, mit dem sagen, ich geh ein bissel zu Fuß. Mit dem Buggy fahr ich nicht vor. Kugeln hammer gnua. Do wär noch einiges. Geht scho. Des is der Konvoi. Scheiße, wie schalten die aus? Was hat er dann gmoant? Den Konvoi zerstören. Die fahren do hinten bei der Bushaltestelle vorbei. Und des do vorn? Ich vermut mal, da haust jemand, oder? Einer von den bösen Buben. Seht das? Der Typ, der ins Gebüsch brunzte. Der brunzt nimmer. Bumm, bin do. Ein Unterschlupf. Hey, du hier. Diamant. Damit sie ein Leben in Luxus führen können. Und ihr zulassen, dass sie eure Zukunft Pass auf, was lauft do für Sender? Antenne Bayern? Nicht, oder? An so en Scheißsender kriegt er nicht einer. Und auch ihr müsst Nein sagen. Ihr hört Liberation Radio. Schatzi, ich hör dich schon. Wo bist denn? Da is er. Oh, was hab ich gemacht? Haben wir 17 Stück. Kumpel, steig aus. Wir machen den Weg frei. Geh nimmer. Der Mister Konvoi, wo du? Pressiert, ja? Ich weiß, ihr guten Leute, was einige unserer Freunde und Nachbarn sich in dunklen Ecken zuflüstern. Sie drohen damit, unser Land zu Das is mein Unterschlupf. Ganz zufällig einen Raketenwerfer? Aa nicht, oder? Darf der nicht erwarten. Der dreht da vorn seine Runden. Ich dreh a bissel mit. Halt, Deppen, wie schaut denn aus? Bin ich nicht interessant, oder wie? Du Depp, bleib do. Also de Buam san hie. Haben die noch en dritten oder wie? Nee, oder? Is er auf der Flucht? Ah, nee, oder? Man müsst grad den Fahrer ausknipsen. So, geh, Bruder. Des is sicher. Ja, besser, wenn er kimmt. Was sagt net? Nix mehr, oder? Du, wie schaut's aus mit der Leuchtkugel? Geht da was? Ja gut, das Gras brennt, gell? Die Kiste net. Pass auf. Granate. Die zirkt. Hört das? Rundkündiger. Ja, da sagt er was Spezielles. Schick dir mal das zu, dann muss ich's abholen. Ein Waffenshop. Zu meiner Linken. Jetzt bin ich dumm, Bredel, sag du dazu. Da brennt alles zusammen. Komm ich doch. Nicht der weiteste Weg. Zumindest laut Karten. Da mal schaut aus, ein Bike-Shop. Is er das? Schon, oder? Ja, pass auf. Kumpel, wie schaut's aus mit der Belohnung? Wir stehen an einem entscheidenden Punkt in der Geschichte unseres Landes. Ah, auf einen wie Sie habe ich gewartet. Es gibt da einen Mann, der nördlich von hier eine Ladung Waffen über die Grenze bringt. Er ist ein Konkurrent. Stoppen Sie die Lieferung, dann habe ich vielleicht nächstes Mal etwas Besonderes für Sie. Wenn ihr schon unterwegs seid. Schon wieder? Kann er vergessen. Vielleicht. Geh lieber du rein. Denkt an euer Dorf, an eure Pass auf, wir haben 17 Diamanten. Ich glaub, eine Schrotflinte schaut nicht frei, oder? Ich mein, die lohnt sich gar nicht. Aber die Sniper, was sagt man dazu? Leuchtkugelverbesserung. Der Grenadiergurt. Der Tarnanzug 45, oh Gott. Ich gönn mer mol die Kisten. Ich glaab, die schot nix. Un da herum die Flinte, ich glaab, die brauch ich nix. Da gönn ich mer des da. Un die schallgedämpfte, schalt ich die frei? Mache mer mol. Noch könnt ihr eine große Zukunft erschaffen, aber nur, wenn E große Zukunft. Ich glaab, die hab ich da nix. In Afrika. Seid stark, bleibt authentisch. Die Schandenschengen schlecht bis null. Pass auf, nei Knorren. Die schallgedämpfte. Wart emol. Leg ich da rein. Nein, Mann, will die haben. Der. Dann brauchen wir Muni. Passt, oder? Jetzt is die Frage. Machen wir noch e Mission oder machen wir Pause? Für die Missionen, oh Gott, da müssen wir wo hinreisen. Ich glaab, eine machen wir noch. Oder wir machen drum Pause. Gott, ich muss wieder rumbrillen. Is der richtige Weg? Schon, oder? Wir haben den Gleis noch. Wobei. Freund der Nacht. Der verkehrte Weg. Ich glaab, ich sollt rechts abbiegen. Die Richtung schaut ein bissel besser aus. Ich sag mal, wir reisen zurück nach Pala. Und legen dann wieder eine Pause ein. Es regnet tatsächlich. Pala? Da sind wir richtig. Schön is es schön, sau wieder. Zur Abwechslung. Sunscht brennt da grad die Sonne mal aufs Hirn. Hier herrscht Waffenstillstand. Halt dich dran. Ja, is ja gut. Die denken immer das Schlimmste von mir. Eine Mission. Gehen wir wieder durch, oder wie? Oder gehen wir da um? Was willst du? Die APR. Aha. Halt! Sie kennen die Regeln, keine Waffen. Brudder, kenn ich. Die gleichen Regeln wie bei de annern Deppen. So, do, was is denn des do? En Puff oder wie? Der Typ macht keine Witze. Sieh dir die Waffe an. Schakal. Was ist das für ein Name? Der Kerl spinnt. Er verschenkt die Ware praktisch. De Puffvatter Omert. Warum bloß? Ja, Puffvatter, do bin ich. Viel mehr Geld kriegt. Das ist die APR. Für Diamanten Luise. Beste Truppe in diesem Land. Du hast Glück, dass du hier bei uns bist. Das ist besser als bei den alten Weibern von der United Front. Suchst du einen Job? Wir haben einen. Einen guten. Ein Attentat. Du hast einen guten Job. Polizeichef. Bam. Gippo, sag ihm, wo der Mann steckt. Er fährt in einer Wagenkolonne, bewegt sich. Suchen Sie sich eine Stelle an der Straße und warten Sie auf ihn. Der Wichser fährt in einem dicken SUV. Töten Sie den Bullen in der Kolonne. Am besten wäre eine Riesensauerei. Die Botschaft muss klar sein. Hab ein gutes Gefühl. Wie wär's, wenn wir sie schon jetzt bezahlen, hm? Jetzt bezahlen? Hört sich gut an. Überfallen Sie die Kolonne und töten Sie den Polizeichef, dann war's das. In der APR weiß keiner Bescheid. Die Soldaten werden nicht freundlich sein. Also Vorsicht! Also der Service is geil. Zuerst zahlen sie, dann musst die Mission machen. Aber bevor mir die Mission machen, machen mir e Pause. Aber net do erinnert. In diesen zwielichtigen Puff. Do geh ich lieber aussi und lass mich umbringen. Möcht der schon wieder? Josip hier, treffen Sie mich nördlich des Schlachthofs. Der Josip beim Schlachthof. Do drum. Wobei, Josip, ich komm das nächste Mal. Mach deine Pause. Du, rin wieder. Da stehen überall Benzintanks. Willst du dir deine Schießerei liefern? Irgendwie tauschen. Bis dann. Okay, Buam. Dann sagen, beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und Servus.